From Islamabad to the world stage, less bombs, more dialogue, turn the page. Man hatte das Gefühl, ein historischer Handschlag, der wäre zum Greifen nah. Aber nein, die Atomgespräche zwischen den USA und dem Iran in Islamabad, die endeten in einem Desaster. Und sie haben die Welt an den Rand eines neuen Konflikts gebracht. Wir schauen uns heute mal ganz genau an, wie es zu diesen diplomatischen Scheitern kommen konnte. Tagelang hat die Welt wirklich den Atem angehalten. Alle haben auf diesen historischen Durchbruch gehofft. Und dann, ganz plötzlich, der Zusammenbruch. Die Verhandlungen in Islamabad waren gescheitert. Da fragt man sich doch, was genau ist da eigentlich schiefgelaufen? Und dann kam dieser eine Satz, der alle Hoffnungen zunichte machte. Mit genau diesen Worten hat US-Vizepräsident J.D. Vance das Scheitern besiegelt und, die Welt ziemlich ratlos zurückgelassen. Also, schauen wir mal, was da wirklich hinter den Kulissen passiert ist. Also, fangen wir an. Ein Deal scheitert. Schon die allerersten Momente direkt nach dem Abbruch, die haben einige Fragen aufgeworfen. Wenn man da mal genauer hinschaut, fällt einem sofort ein ziemlich seltsamer Kontrast auf. Auf der einen Seite Vizepräsident Vance, sichtlich enttäuscht, und auf der anderen Seite seine Berater, Kushner und Wittkopf, die lächeln und wirken total entspannt. Und dann diese Taktik: Die USA haben dem Iran ein knallhartes Nimm es oder lass es Ultimatum gestellt. Mal ehrlich, nach Jahrzehnten der Feindseligkeit, nach nur 21 Stunden Verhandlungen, das ist schon extrem ungewöhnlich. Gut, schauen wir uns das mal genauer an. Was lag denn da eigentlich auf dem Tisch? Was war Amerikas letztes Angebot? Offiziell haben die USA natürlich dem Iran den schwarzen Peter zugeschoben. Der Vorwurf, Sie sehen es hier, der Iran sei einfach nicht bereit, sein Streben nach Atomwaffen aufzugeben. Also ein ganz fundamentaler Streitpunkt. Dieses sogenannte letzte und beste Angebot Amerikas, das war im Grunde ein Tauschgeschäft. Auf der einen Seite 7 Milliarden Dollar an eingefrorenen iranischen Vermögenswerten und ein Waffenstillstand. Die Gegenleistung, und das ist der entscheidende Punkt, der Iran sollte sein gesamtes Nuklearmaterial aufgeben. Aber der Iran, der erzählt eine komplett andere Geschichte. Eine, die tief in der Vergangenheit verwurzelt ist und die vor allem von einem geprägt ist, einem tiefen Mangel an Vertrauen. Aus Teherans Sicht waren die Forderungen der USA einfach völlig überzogen und unangemessen. Das eigentliche Problem, so sagen sie, sei gar nicht das Angebot an sich, sondern das totale Fehlen von Vertrauen, weil die USA eben in der Vergangenheit schon Abkommen gebrochen haben. Und deshalb die klare Botschaft: Der Ball liegt jetzt im Feld Amerikas. Die Tür, die sei nicht zu, aber die USA, die müssten sich jetzt bewegen. Und diese Waage hier, die bringt das ganze Dilemma eigentlich perfekt auf den Punkt. Es ist dieses klassische Patt. Wer macht den ersten Schritt? Die USA sagen, gebt ihr erst euer Nuklearmaterial auf, dann unterschreiben wir. Der Iran wiederum fordert, gebt ihr uns erst Garantien, dann geben wir das Material auf. Tja, und genau an dieser Frage ist am Ende alles zerbrochen. Und das führt uns jetzt zur entscheidenden Rolle des Gastlandes, zu Pakistan und zu einer Perspektive, die Sie jetzt vielleicht nicht sofort erwarten würden. Klingt doch paradox, oder? Die Gespräche scheitern komplett und trotzdem sehen viele internationale Beobachter genau darin einen riesigen diplomatischen Sieg für Pakistan. Aber warum? Wie kann das sein? Nehmen wir doch mal die Analystin Christine Fair. Sie ist oft, eine ziemlich scharfe Kritikerin Pakistans. Aber selbst sie sagt hier ganz klar, allein die Tatsache, diese beiden Erzfeinde überhaupt an einen Tisch zu bekommen, das war schon eine monumentale Leistung. Und Ione Wells von der BBC, die sieht das ganz ähnlich. Sie betont, dass Pakistan hier als neutraler Vermittler eine Tür für den Dialog aufgestoßen hat. Eine Chance auf Frieden, die sonst wohl niemand hätte schaffen können. Und die erfahrene Journalistin Cathy Gannon bringt es auf den Punkt. Pakistan hat hier, so sagt sie, einen unglaublich schwierigen Job gemacht. Und das mit sehr kluger Diplomatie. Das hat dem Land international wirklich enormen Respekt eingebracht. Aber trotz dieses diplomatischen Erfolgs für Pakistan hat das Scheitern in Islamabad die Region als Ganzes wieder an einen richtig gefährlichen Abgrund gedrängt. Manche Kritiker gehen sogar noch einen Schritt weiter und fragen sich, wurden diese Gespräche vielleicht absichtlich sabotiert? Sie verweisen da auf Provokationen aus Israel genau während der Gespräche, auf US-Unterhändler ohne jegliche diplomatische Erfahrung und auf einen US-Präsidenten, der Berichten zufolge völlig desinteressiert war. Das alles wirkt nicht gerade so, als hätte man einen Erfolg
wirklich gewollt. Und jetzt läuft die Zeit davon. Seit dem Scheitern der Gespräche hat Israel seine Kriegsvorbereitungen Berichten zufolge intensiviert. Und am 21. April läuft dann auch noch der aktuelle Waffenstillstand aus. Der Countdown für einen möglichen Konflikt, der hat also begonnen. Im Grunde steht die Welt jetzt vor einer ganz klaren Wahl. Der Weg zum Frieden, der bräuchte neue Gespräche, Druck zur Deeskalation und einen Kompromiss. Der Weg zum Krieg, der führt über israelische Angriffe und einen ablaufenden Waffenstillstand direkt in einen potenziell verheerenden regionalen Konflikt. Am Ende läuft alles auf diesen einen entscheidenden Punkt hinaus: Vertrauen. Ohne Vertrauen gibt es keine Diplomatie. Und die Gespräche in Islamabad haben uns das schmerzlich vor Augen geführt. Die Frage, die jetzt also im Raum steht, ist: Kann dieses zerbrochene Vertrauen irgendwie wiederhergestellt werden, bevor es zu spät ist?